Liebe Werder-Fans, wie das ein ganz absünderlich Nordderby gegen den HSV ist, habt wir auch ganz absünderlich Musikwunsch. Wir wünschen uns Grön und Witt von der 50pans. Ja, die Fans erkennen einen natürlich dann auch schneller und ja, aber es bringt alles super Spaß und ich freue mich einfach, dass ich dabei sein darf. Was ist denn Deila Lama zum Frühstück? Butterbrum. Ich nehme euch heute mal mit ins Fieserstadion, auch hinter die Kulissen. Ja, das ist korrekt. Ich bin ja gar nicht bei Fies. Ja, ich auch nicht. Ein junger Spieler, der noch viel Potenzial nach oben hat und ich werde mir noch viel freuen, denke ich mir. Du schnackst doch den ganzen Tag in letzter Zeit nur noch Norddeutsch. Im Bus, den ganzen Tag nur noch. Aber das ist doch kein Norddeutsch, das ist einfach nur Fies. Das ist richtig, aber er ist Norddeutsch, das ist richtig Norddeutsch. Er hat praktisch die Hälfte seines Lebens beim SV Werder Bremen verbracht. Ja, das ist korrekt. Hier ist Werders 44, hier ist Philipp. Ist das gut? Ja, ich habe ihn beigespielt. Aber die Szene habe ich, glaube ich, auch noch vorhanden. Ja. Aber dann am Maximum. Eine andere. Also das war am Maximum. Oh, ein starkes Challenge von Philipp Barcfreder. Er war etwas über den Topf. Und wir werden auch ein roter Karte sehen. Thomas Schaaf hat mal gesagt, du hast die Hälfte, aber das ist ein Problem. Das ist ein Problem. Das ist ein Problem. Das ist ein Problem. Das ist wohl so. Da gebe ich mir nicht mal, wo er eine weh. Und er lässt sich Happy noch nicht sehen. Thomas Schaaf hat mal gesagt, du hast sehr viel von deinem Vater. Stimmt das? Kann ich nicht beurteilen. Ich habe ihn selten gesehen früher. Aber ich glaube, ein paar Gene habe ich von ihm abgekommen. Du und ich wissen, Färderbring Grün und Wicht, da es uns verengt Und ich will in dich von anders weh Den Asen, brem man schon, brem man schon mal längt Du und ich wissen, Färderbring Grün und Wicht, da es uns verengt Und ich will in dich von anders weh Den Asen, brem man schon, brem man schon mal längt Du und ich wissen, Färderbring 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 Färderbring